Irgendwo am Strand hat ein Querulant das Wort verlassen, in den Sand geschrieben. Als ich es dort fand, war es interessant, wie sehr markant und lesbar es geblieben. Schrieb es und fuhr mit einem Dampfer in die Weite, schrieb es und stürzte sich ins Meer. Schrieb es mit einer schönen Frau an seiner Seite, oder schrieb es zum Spaß nur nebenher? In der Zeitung stand, der Hunger ist gebannt, die Konjunktur ist unserem Land geblieben. Leider hat am Strand irgendein Intrigant das Wort verlassen, in den Sand geschrieben. Auch die Polizei zog keine Schlüsse und Vergleiche, sondern ließ das Ding auf sich beruhen. Wenn dort frische Spuren wären oder eine Leiche, könnte man ja irgendetwas tun. Aber diese Tat war nicht gegen den Staat. Niemand ist tot und niemand hinterblieben. So bleibt vor der Hand nur als Tatbestand das Wort verlassen, in den Sand geschrieben. Oben von der Autostraße blickt man auf die Stelle, wo das Wort mal war, jetzt ist es fort. Längst ist es verwischt, verweht von Sand und Wind und Welle. Liebespaare stehen öfters dort und sie starren gebannt auf den Meeresstrand und flüstern hastig, dass sie sich noch lieben. Denn es hat am Strand eine fremde Hand das Wort verlassen, in den Sand geschrieben.